Wenn du als Gemüsegärtner im März, April draußen schon aktiv werden möchtest, dann kannst du jetzt loslegen. Du musst deinen empfindlichen Pflänzchen allerdings ein bisschen Schutz bieten. Zum Beispiel, indem du aus solch einem Hochbeet hier ein Frühbeet machst, um deine empfindlichen Pflanzen, wie zum Beispiel den Kohlrabi, den Salat oder die Radieschen zu schützen. Wie das geht, das erfährst du heute von mir. Spinat, Möhren, Radieschen, Kohlrabi, Salate, Pflücksalate. All die können jetzt schon im zeitigen Frühjahr gesät oder gepflanzt werden. Was du dazu brauchst, ist natürlich das entsprechende Saatgut, Jungpflanzen, ein Vlies und wozu du die Baustallmatte hier hinten brauchst, das erfährst du, wenn du dran bleibst. Mit dem Kohlrabi fangen wir an. Das sind sogenannte Erdpresstöpfe. Kohlrabi sollte man nicht zu tief einpflanzen, damit er schöne, dicke Köpfe bilden kann. 20, 25 cm Abstand, kann man sich auch so merken, wie groß die Köpfe nachher werden. Hier so eine Handbreit, kann man sich immer gut merken, sind ungefähr 20 cm. Schon mal ein gutes Maß. Eine Reihe Kohlrabi. Weiter geht's mit Salat. Hier Lolo Rosso, den Kopfsalat. Auch da ungefähr 20, 25 cm Abstand. Salat nie tief einpflanzen, weil er ansonsten schnell am Wurzelhals fault. Jetzt kommen Möhren. Weil Möhrensaatgut relativ fein ist, benutze ich dafür ganz gerne sogenanntes Saatband. Denn da sind die Saatkörner schon sehr schön im richtigen Abstand aufgebracht. Dann passt, da muss ich nicht vereinzeln und kein Saatgut geht verloren. Furche 1 cm tief und dann einfach das Saatband reinlegen und mit Erde bedecken. Andrücken. Einfacher geht Aussäen nicht. Das kriegt jeder Anfänger hin. Weiter geht's mit den Radieschen. Die kann man ganz gut mit den Möhren kombinieren, weil Radieschen haben eine ganz kurze Kulturzeit. Wer schon mal gärtnert, weiß das. Die Möhren brauchen ein bisschen länger und dann können die Möhren sich entfalten, während die Radieschen dann schon abgeerntet sind. Radieschen kann man ganz gut, weil sie große Saatkörner haben, einzeln aussehen, alle 5 cm, dann spart man sich hinterher das Vereinzeln. Sie brauchen ja ein bisschen Platz. Wir wollen ja dicke Radieschen haben. 5 cm Abstand ist da so der Standard. Aussaat ist auch nicht gleich Aussaat. Bei der Saattiefe muss man ein bisschen aufpassen. Spinat ist ein Dunkelkeimer, der sollte etwa 2 cm tief gesät werden. Während zum Beispiel Pflücksalate, die werden relativ flach eingesät, weil Lichtkeimer. Und was gehört wie der Blub zum Spinat, den wir hier ausgesät haben? Natürlich der Knoblauch. Geht kinderleicht, aber natürlich nicht eine ganze Knolle, sondern einzelne Zehen aussäen. Abstand etwa 10 cm, also eine Handbreit, 5 cm tief in die Erde drücken und auf Ernte warten. Ja, und wer sich fragt, wie der Knoblauch hinterher aussieht, wenn er treibt, naja, so ähnlich wie diese Winterheckenzwiebel hier, nur dass unten aus dieser kleinen Zehe eine große Knolle wird. So, und jetzt kommt die Auflösung um das Rätsel der Baustallmatte.
Wir bauen uns nämlich jetzt einen sogenannten Frühbeettunnel. Baustahlmatte rein. So eine Baustahlmatte gibt es für kleines Geld in jedem Baumarkt. Kann man mit der Flex oder mit einer speziellen Schere klein schneiden, so wie man es braucht. Damit natürlich aus dem Beet ein Frühbeet wird, müssen wir noch eine Abdeckung haben. Das kann man zum Beispiel mit solch einem Vlies machen. Gibt es in unterschiedlichen Gewichten pro Quadratmeter. Das sind 17 Gramm Vlies. Man kann natürlich auch in kalten Regionen eine richtig dicke Noppenfolie drüber tun. Aber ganz wichtig, man muss auch regelmäßig lüften, weil hier drunter, da wird es warm. Das Ganze kann man dann noch mit Wäscheklammern fixieren, damit es bei Wind nicht wegfliegt. Er bildet sich Tau nachts und das isoliert. Und wozu mache ich das Ganze jetzt? Sieht natürlich gut aus, aber es hat vor allen Dingen zwei Gründe. Zum einen mal, ich habe einen Frostschutz, weil März, April, da kann es noch durchaus kalte Nächte geben und die ein oder andere Pflanze ist ja schon empfindlich. 2-3 Grad kann so ein Tunnel durchaus überbrücken, 2-3 Grad minus dann. Man kann auch noch mal, wenn es kälter wird, ein Vlies oder eine Noppenfolie drüber legen. Und vor allen Dingen, ich verfrühe auch noch meine Ernte. Ich hoffe nämlich, dass ich hier, so Anfang Mai den ersten Salat und die ersten Radieschen ernten kann. Und das ist doch eine prima Sache. Aber Vorsicht, es kann auch unter dem Vlies, aber besonders unter der Folie richtig warm werden. Deshalb bei schönen Tagen hochklappen, damit Luft dran kommt, denn die Pflanzen sollen ja auch ausreichend abgehärtet sein. So, und wenn euch meine Tipps gefallen haben, dann gebt mir ein Like oder besser noch, abonniert gleich meinen Kanal.